wie ja aber guck mal weißt du hast noch so krass ein ängstchen denn so es geht nicht es tut so weh im hals wegen die kohlensäure ich weiß ich hab meine mutter mal angekackt ich kann gar nicht spielen ich hab zu wenig spieler der mancher kippt das nicht komm in träger ja ich bin drin du bist doch scheiße ach krass der team ist auch direkt wo ist er sich denn hin ich habe ihn hingegeben er hat sie hallo hallo ich hab direkt verloren gegen rb leipzig ich hab grad ein herz entfacht bekommen halt so fa las fatos seinen keks nur trinken trink keks trink wirklich wir sind trotzdem ein team okay Verpiss dich doch einmal du woran soll! Mit deinem scheiß Snipern alter! Die Sniper schieb ich dir in den Arsch! Wir sind so ein Noten, kein Digga! Boah, boah, boah! Die beiden so, die beiden so haben zu laufen, und da muss ich so... Ponte! Oh, viel Platz jetzt! Draxler! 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 Komm, schnapp dir den Tor zur Jäger! Draxler ist reingeschissen! Westworld, du geile Sau! Was? Also, bei dem Spielstand kannst du so einen recht gut gebrauchen! Dann zieht er ab! Daaaas! Gegen Wolfsburg! Ich mach mal drei! Ja, Mann! Was ist denn raus? Mit Uth bin ich recht zufrieden! Hey, was machst du mehr? Oh mein Gott, alle Schinke mehr! Das fack, mein hoher Großvater! Oha! Bei! MC ist voll der Wichser! Ooooh! Oh, das klipp' ich mir! Das schick' ich ihm aber auch! Aaaaaaah! Die haben wir schon von Anfang auf auf'n Sack gegangen, Alter! Aaaaaaaah! Das klipp' ich! Aber d- ne! So eine Schuhe! welcher schluchst du grad mit an? ich ich bin schwul aber Jason du weißt? du